Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Tools of Destruction. Wir sind hier in Fastoon gelandet und gucken mal, was der Waffenhändler hat. Hast du neue Waffen? Nö. Wir können uns den Jägerwerfer kaufen. Yeah, bitch. Halte zum Anvisieren die Feuertaste gedrückt und lass los, um Jägerraketen abzufeuern. Hier sieht's ein bisschen kaputt aus. Ja, aber wo sind denn alle? Das wollte ich dir sagen, Ratchet. Laut Datenbank ist der Planet seit vielen Jahren verlassen. Clank, siehst du das? Ein altes Schiff? Sehr alt, wie es scheint. Wir müssen es reparieren. Ratchet, wir müssen praktisch denken. Tachyon wird die Kapselflugcodes entschlüsseln. Er wird jede Minute hier sein. Clank, bitte. Ich muss es reparieren. Oh, na gut. Die virtuelle Diagnose des Raumschiffs zeigt an, dass 6 Teile fehlen, ohne die intergalaktische Reisen unmöglich sind. Viel Spaß bei der Suche. Danke. So, also als erstes gehen wir mal hier hinten hin. Ich glaube hier irgendwo muss sogar ein Teil sein. Au. Nee. Raritarium. Nom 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 nom. Danke. So, suchen wir mal die 6 Teile ohne Sturmstiefeln. Das ist unmöglich. Bam, bam, bam. Gegner. Ups. Mach Bumm. So, boah. Hab. Das ist so geil. Ja. Bam. Na, geh. Sterben. So. Zap. Na komm. Ich mag die Viecher irgendwie nicht. Glückwunsch, du hast eine interstellare Holonachricht von... Ja. Oh Gott, nicht der Spacko. Bam. Hab. Na, wo seid ihr? Töten die sich schon selber oder sind die intelligent, die Typen? Geld. Ich bin geldgeil. Oh, hier haben wir schon ein Teil. Hab. Yeah, bitch. So, So, dann gehen wir in die Mitte. Oder? Ja, gehen wir in die Mitte. Da gibt's auch einen Teil zum Holen. Haben wir gerade gesehen. Ja. Und hier sind lästige Gegner, die komische Laute von sich geben. Und Raritarium. Und Teil Nummer 2. So. Fuck, da war eine Jackpot-Kiste. Ja, wir müssen nochmal rauf. Oh, nicht schon wieder so ein... Wart. Ja, bam. Na komm. So. Seid ihr alle tot? Oder seid ihr einfach nicht lebendig? Boah, der war schlecht. Ball am Tisch. So. Na, komm. Zeit ist knapp. So mag ich's. Laut. So. Ich bin glücklich. Ratchet, der Eingang zur Raritanium-Mine ist zu eng für uns beide. Vielleicht übernehme ich... Hab keine Angst. Wir helfen dir, es zu zerstören. Was zerstören? Wir werden dir alles zeigen. So, er kommt mit. Johnny. Was ist das? Weiß ich nicht. Das macht Tor auf. Okay.
Wartet hier. Warten. Okay. Dann kann ich das auch ohne euch. Tschüss. Hi. Also. Weiß schon. Johnny, kommt. Diese Tür stellt für dich kein Hindernis dar, Herr. Mach dir die Zeit zu eigen, dann kannst du eintreten. Diese Tür stellt für dich kein Hindernis dar, Herr. Mach dir die Zeit zu eigen, dann kannst du eintreten. Bums. Hopp, hopp. Ich bin so gefährlich. Dieser Kram ist nur ein kleines Hindernis. Ruf uns einfach, dann tragen wir dich hinüber. Okay. So. Bam. Und das letzte. Komm. Komm, das geht sich aus. Haha. Na komm. Oh Gott, no. Ja, halt's Maul. Achso, die greifen von allein an. Chip, trap. Hab. Wie viel Leben habe ich überhaupt? Oh, 5. Holy shit, ist das viel. Ein Treffer und ich bin tot. Schweben. Oh. Scheiße. Es war knapp. Ja. Oh, jetzt muss ich... Bei Fuß. Sony! Bei Fuß! Sony! Ja, komm. Leicht. So. Schweben. Nicht vergessen. Einmal hier und einmal dort und fertig sind wir hier. Jetzt kommt der schwere Scheiß-Part mit Slowdown und so weiter. Fuck, das war knapp. Und tschüss. Nicht töten. Töten. Das macht komische Geräusche beim Sterben. Hier haben wir wenigstens eine Livebox. Was uns nichts bringt. Scheiße. Nochmal. Livebox. Hab. Schnell. Wow. So. Schießt, meine Bastarde! Oh, ihr seid schwach. Was geht denn ihr so langsam? So, was ist das? Manipulieren. Reparieren. Hab, bisschen Geld. Bisschen Raritarium. Ist aber wirklich wenig für eine Raritarium-Mine. Ah, okay. Kommt schon. Schießt! Schießt um euer Leben! Nachwuchs! Oh je! Na komm. Schrauben.
Zu viele Tonis. Rauf da. Und? Hopp. Wir können diese Struktur nicht erzielen. Na komm. Ups. Ich glaube, der hat das kaputt gemacht. Hopp. Tot. Halt's Maul, Zoni. Nein, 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 nein. Nein. Tot. So. Und nochmal. Ja. Ich mag die Zone nicht. Das ist irgendwie komisch. Na. Was zur Hölle? Hals. Fressmaul. Aber jetzt. I'm so genius. Bastard. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Reparieren. Au. Nicht immer auf mich. So, bam. Seid ihr fertig? Ihr braucht so damn lang. Ah, egal. Die sind total overpowered, aber schaffen es nicht. Sie kehren zurück. Toni! So. Noch ein Teil von Longbox. Haben ja schon die Hälfte. Ja. Bam! Bam! Dauert viel zu lange, alles abzubauen. So. Fliege kommt dein Leben, Clank. So. Ich darf nichts vergessen. Ist alles kostbar. So. Aber jetzt. Und see you later, bitch. So. Und jetzt geht's noch darüber. Ja, komm, das tut gar nicht weh. Was haben die alle? Nicht zerstören. Bip. Und tschüss. So. Biss dich. Ich mag die nicht, die Viecher. Aber wir haben schon wenigstens 3. Da hinten gibt's noch eins, das weiß ich. Und wieso? Okay, ich habe gedacht, das ist schon wieder das Ding. Bam, bam. Level up. Bam. Geht doch. So, wo ist der Jäger? Meister. Achso, du kannst erst 2 anzielen. Uncool. Wie wenig Erfahrung du bekommst, Junge. Das geht gar nicht. Bam. So. Bisschen aufmischen. Scheiße. La. So.
Tot. Was? Na okay. Kommen wir wenigstens hier raus. Muni und aufmotzen. Was können wir denn für dich tun? Aufgerüstet. So. Gesagt. Wo ist er? Hier ist der Jägerwerfer. Gesagt. Getan. Getan. So. Mehr Raketen. Mehr Raketen heißt mehr Raketen! Wird erledigt. Für das Ups. brauchst du mehr Raritanium. So, aber jetzt ist er overpowered. Für Level 1. La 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 la. Du mir so, als wäre nie etwas passiert. Jo, aber jetzt macht er mehr Bombs. Bombs! Mehr Bombs! Dab, dab, dab. Hab. Ja, komm. Na egal. Hab's und nochmal. So, und mal zum Jäger. Ja, 30 Raketen. Geht ja noch mit Bombs. So. Brababam. Ha. Oh, ich finde das so geil. So. Ah, jetzt mit dem Schockzerstörer. Bam, bam, bams. Ah. Geht drauf. Oh, und das ganze Geld. So. Dab, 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 dab. Geld, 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 Geld. So. Und da oben ist schon das 4. Teil. Endlich. Haha. Teil fürs Lombax Raumschiff. Okay. Da waren wir noch nicht. Yay. Ah, ohne Sturmstiefel ist es scheiße irgendwie. So, aber jetzt können wir zurückspringen. Wir sind cool. Bam. Gott, die brauchen 2 Bitch Slaps, damit sie down gehen. Das ist uncool. Ah, oh, Rage Mode. Bam. Geht doch. So, jetzt müssen wir sowieso nur noch in dieses eine Gebäude rein und dann hätten wir alles eigentlich. Bam. Bitch Slap. Schreit nicht, das tut mir mehr weh als euch. Bom, bom. Halt die Luft an, Clank. Wir gehen nämlich auf Tauchstation. Yeah. Tauchen like a boss. Und tschüss. Na komm. Wo geht's lang? Au. Das war jetzt nicht nett von euch. Nicht explodieren. Nicht in meiner Nähe. Okay. Okay. Sieht uninteressant aus, die Höhle. Und tschüss. Und weiter geht's. Hallo. Ich bin der Georgie. Scheiße, irgendwo falsch abgebogen. Na egal. Ja, irgendwo. Zwischendurch bin ich falsch abgebogen, aber das kann schon mal passieren. Heißes Gadget. Oder wie das schon heißt. So, ein Teil fehlt noch. Nur, wo ist die Scheiße? Aha. Ah, ich weiß schon, wo es ist. Aber ich beende diesen Part für heute und wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Ratchet und Clank, Tools of Destruction. Also, bis dann!